Das Seven vs. Wildspiel braucht unbedingt Soundeffekte. Klingt sonst nämlich echt lame. Also bin ich in den Wald und hab mir eine Machete geschnappt, um nem Baum zu fällen. Das ist aber leider in Deutschland verboten. Deswegen musste ich in meinen gekauften Sounds nach etwas Passendem suchen und bin fündig geworden. So klingt das Spiel jetzt. Nicht gut, aber immerhin etwas.